Hallo zusammen, da ist Extus 19. Ich begrüße euch herzlich zu Feed the Beast, oder wie ich es jetzt nenne, Feed the Exitus. Weil ich habe Hunger. Sehr Hunger. Hunger nach die Hei. Ich habe ein Problem. Und zwar, ich habe mir die Waypoints gespeichert, aber die hat jetzt irgendwie gelöscht. Das heisst, ich bin wirklich verloren. Ich habe keine Ahnung mehr, wo wir sind. Aber es ist kein Problem, ich könnte auch auf einem anderen Video meine Koordinaten anschauen und dann weiss ich wieder, wo wir sind. Also ich habe da noch das richtigste Heim, falls ihr das noch nicht mitbekommen habt, weil sie das nicht klar genug gesagt haben. Meine kleine Farm, es hat ein bisschen alles. Mais hat es auch, da hinten sind ein paar Herdöpfel. Wo sind sie? Ah, da hinten sind sie. Wassermelone habe ich letztens noch gefunden, in einer Cave. Das ist einfach so mein provisorisches Lager da. Blöcke, wo ich nicht genau weiss, für was. Kristallsachen, die ich zum Teil weiss und zum Teil nicht. Einfach meine Cobblestone, da können wir noch den Rest füllen, wenn wir dabei haben. Puh, nach was habe ich das sortiert? Ja, halt eben. Wo ich nicht weiss, wo ich ungefähr weiss, wo ich weiss. Und halt so Zeugs. Und da habe ich etwas vorbereitet. Und zwar wird das dann mal ein Macerator. Aber wo habe ich den? Wo ist echt der hingekommen? Ich habe irgendwo einen Diapickel gehabt. Habe ich den echt verloren? Das könnte noch sein. Dass ich ab und zu rühre ich mit Kuh eben Sachen weg, aus Versehen. Wenn ich schnell gelaufen bin und am Minen war, kann das sein, dass der. Egal, rasch in die Mine runter. Da bin ich am Strip minen, also wirklich gnadenlos nur geradeaus am Gehen. Mach mal schneller. Und das geht mir mit schnell zu lang zum Runtergehen. Ich bin in die falsche Mine gelaufen. Mist. Ja, ich bin wieder Ruhe. Ich habe noch eine zweite. Nein, wir sind doch richtig. Da geht's doch jetzt in eine Höhle rein. Warte mal. Ja, wir sind richtig, ist cool. Ich war schon lange nicht mehr da unten gewesen, eben. Ah! Was habe ich da noch? Etwas, was ich gerade brauche da oben? Ich glaube es nicht. Zinn mal. Das brauchen wir auch. Kohle kannst du immer brauchen. Den Rest lassen wir mal da. Komm. Okay. Aber ich bleibe gerade noch eine Weile da unten, weil ich brauche Obsidian. Für den Macerator brauchen wir fortgeschrittene. Wie heisst es jetzt schon wieder? Circuits heisst es auf Englisch. Stromkreisläufe oder irgend sowas. Und für das brauche ich Glowstone. Das heisst, wir gehen ein bisschen in den Nether. Und für das habe ich da zuerst ein bisschen Arbeit. Wir sehen uns, wenn ich da fertig bin, weil das will ich euch doch nicht antun. Da. Es gibt zwar Erze, die länger haben als Obsidian. Okay, ich habe die 10 Teilers und ich würde sagen, wir bauen uns jetzt einfach das Portal. So. Ah. Das gar nicht müssen. So. Zack, haben wir's. Okay. Mal schauen, wo uns das herführt. Bin ich gespannt. Hoffentlich nicht über einen Lavasee. We need to go deeper. Ja. Genial! Genial! Wir sind bei irgendeinem Portal gelandet. Nein, nicht genial. Wem ist es? Ich glaub, das war Jürg. Also wir müssen keinen Macerator mehr bauen, wir haben den Heimweg gefunden. Ich hab gedacht, dass es da noch drüber geht, aber so schnell ist es beim Jürg. Also miteinander. Schauen. Ah nein! Das ist mein Zaubergebiet, Leute. Ja, voll, das ist meine Zauberkiste. Zauberstab, mein Zauberkochtopf, mein Zaubertischli. Schön. Hey. Okay. Gerade ein bisschen weiter erforschen. Saxum Stone. Golem Worker. Brauchst du echt nur Rüebli? Nein. Was sind Äpfel? Auch nicht. Wahrscheinlich braucht er Stroh. Ah, wir sind jetzt gar nicht an dem dran, Leute. Ah, das Stroh. Ich will das noch rasch probieren. Ah, nein, geht eh nicht. Was hat's denn da noch? Da hat's noch etwas Gutes Steiniges. Ich glaube, das habe ich ja schon probiert. Bewegung. Control und Command. Das gibt's, glaube ich, billiger. So, nein, wir lassen das. Ja, ich save mal da. Okay. Ja, das hat jetzt alles ein bisschen verändert, muss ich sagen. Die ganze Serie. Weil, ja, ich komme nicht mehr heim, dort, wo ich war. Ganz einfach. Das ist jetzt vorbei, weil ich anscheinend gleich zu nahe war bei meinem Zauberding, aber den habe ich gar nicht gesehen. Ja, in dem Fall gehe ich heim. Aber eben, Leute, Feed the Beast hat sich so verändert, darum bin ich eigentlich weggegangen, um das nochmal die Grundlagen neu erlernen, wo man muss anfangen, was wichtig ist und also ich habe es noch nicht begriffen. Ich weiss nicht, wo ich soll anfangen, ganz ehrlich. Und aufgehört habe ich eigentlich mit der letzten Serie, weil es ein Update gegeben hat und meine ganze Energieversorgung zusammengebrochen ist. Also ich habe eine riesige Anlage gehabt. Wir werden es jetzt in dieser Folge noch sehen. Wir werden durchlaufen durch meinen Tempel. Ich hatte eine riesige Anlage gehabt und auf einmal mit dem blöden Update ist die nicht mehr gegangen. Da kommen wir zu mir heim. Da habe ich mal angefangen. Ich möchte meinen Tunnel ein bisschen gestalten gern und das finde ich eigentlich recht cool so. Das gefällt mir. So werde ich den dann noch ein bisschen weiterführen bis zu der Abzweigung von der Tose, Nefschi und miteinander. Aber im Moment ist der Server gar nicht online. Also. So. Das ist einfach mein Zuhause. Was wollte ich machen? Ich wollte einfach gleich ein bisschen Netherrack durchzogen haben. Also da seht ihr es, da hat's ein bisschen, da bin ich von Ghasts angegriffen worden dann noch. Ah ja. Gehen wir mal heim. Hm? Ich bin schon so lange nicht mehr dort gewesen. Schön, hä? Ich habe jetzt gar kein Jetpack und nichts, aber das ist gleich. Das war mein Verteilersystem gsi. Das sind meine Steine, die ich rausgeholt habe. Das ist im Moment fast alles gefüllt. Ich müsste da zuerst wieder anbauen. Da hat's noch ein bisschen andere Sachen drin. Da sind die wertvollen Sachen drin. Also wertvoll, das, was halt einfach rausholt und nicht Stein oder Erde oder so ist. Oh, 64 Kupfer. Das können wir brauchen. Ja, es ist voll genial. Es holt man einfach einmal alles raus, das ist praktisch. Wow, da haben wir noch mehr Kupfer, voll herrlich. Okay, gut. Wir sind in einer guten Verfassung, was Erz anbelangt. Was habe ich da her? Random Blöcke. Geh mal heim. Hm? So schön. Plutsch. Mit der Sonne. Es passt, hä? Ja, ich bin umgereist und habe mir etwas gesucht, das mir gefällt. Da habe ich da einfach ein Dorf mitten im Wasser gefunden. Dächer habe ich immer noch nicht drauf gemacht. Ja, komm. Nehmen wir doch die Jetpacks. Mal mit. Das ist ein bisschen praktischer. So, mein ganzes Zeug sollte ich eigentlich da lassen, weil ich habe da meine super gute Ausrüstungen. Meine Portal Gun, mein Rock Cutter, also Silk Touch 3 immer, Advanced Chainsaw, mein Zauberstab, meine Turtles. Voll genial. Alles da. Und meine Rucksäcke. Das ist ganz wichtig, ich sag's euch. Da hatte ich mein erstes Lager gehabt und meine ersten Maschinen. Man sieht noch da die Löcher, die drin waren. Da habe ich gefailt mit den Solarpanels. Was ist da? Ah genau, da ist im Moment mein Gummizeug, aber auch das funktioniert nicht so, wie ich will. Huppa. Ich habe jetzt das Jetpack an. Auch das funktioniert nicht so, wie ich will. Vor allem, weil man aus dem auch kein Dings kann machen. Oder doch, man kann, aber so komische. Oder? Und es gibt nur drei. Das gefällt mir voll nicht. Ich brauche vier, nicht drei. Das ist so komisch. Ja, da ist im Moment, glaube ich, Gummiproduktion, wenn sie würde laufen, aber die Setzlinge sind nicht so geschissen amigs. Ja. Was habe ich da noch? Jenstes Zeug. Oh, Mining Drill. Landmarks. Stahlhelm und Rüstungen. Weedex. Das habe ich mal vom Schnurrli bekommen, glaube ich sogar. Oder, nein, von der Tose, sag ich. Da ist mein Alarm. Also wir haben mal einen Mod gehabt, wo wir so Ankunftsportal hatten. Da haben wir da können, wo man angekommen ist, hat man müssen da durch raus und ich habe dann immer gehört, wenn jemand gekommen ist. Das geht etwa 180 Blöcke weit. Sci-Fi und Range 128. Das ist noch praktisch. Finde ich. Da war eben mein Portal mal gewesen. Und dann haben wir zurück können. Da sind meine Tiere und Menschen. Ich habe alles zusammengelagert. Ich wollte zuerst da einzelne Lager machen, aber dann habe ich gefunden, nein, das wird meine Färberei. Wenn ich mal farbige Schäfchen bräuchte, aber sie bagen immer rum. Die paaren sich auch selber, wenn ich habe gerade keine. Wenn ich jetzt Weizen hätte, könnte ich das da in Weizenfeeder rein tun und dann würde es überall, wenn es möglich ist, Herzchen geben. Und die können dann auch selber essen dort. So. Mein Dorf. Es hat einfach genug Leute. Vor allem das Geile ist, ich habe drei Imker. Das ist herrlich, wenn ich dann mal will imkern. Aus Bienen kann man eigentlich alles machen. Wirklich fast alles. Das ist krass. Ja, das sind einfach meine Tiere. Da habe ich auch meine Eier eingesammelt, die ich am Anfang in der ersten Folge dabei hatte. Da wären meine Bienen, aber ich bin nicht so gut im Züchten. Und ich weiss auch nicht genau, wie ich das machen muss. Da bräuchte ich dann auch noch Hilfe, aber im Moment nicht. Im Moment habe ich keine Lust auf das. Da kann man dann aus den Waben verschiedene Sachen machen. Je nach Waben gibt es wieder etwas anderes. Und was machst du? Ja, was gibt's da noch gross zum zeigen? Ah, schade, die Platten habe ich runtergenommen. He? Ah nein, die sind nicht noch da. Still Alive habe ich. Want You Gun. Und den Rest habe ich aus meiner Monsterfalle. Ah ja. Ah, und Zauberstab haben wir auch noch gewonnen. Da habe ich ein Haus probiert zu gestalten mit dem grünen Holz. Ich finde es nicht mal so schlecht eigentlich. Ich finde es noch okay. Was ist es für Holz? Irgendein Tannenholz? Nein, nein. Da jetzt noch meine anderen Gummibäume und dort war nochmal mein altes Ankunftsportal gewesen, da haben sie immer müssen da drüber laufen. Hat mir nicht gefallen. Dort ist meine Monsterfalle, meine Ölpumpe, aber dort gehen wir sonst gerade her. Für das haben wir da so coole Portal-Sprungteilers gebaut. Sie sind leider nicht ganz richtig. So. Da habe ich ganz coole Blöcke, Naga Stones, die sind wirklich geil. Man kann so Schlangen daraus machen. Ja, da geht's ab in meinen Tempel dann. Das ist meine Ölpipeline. Ist im Moment abgestellt, weil ja, ich habe genug Öl und genug Benzin und weiß nicht, was ich damit kann machen kann. Ausser halt Benzin. Maschinen betreiben. Oh, Magmatik sieht ganz anders aus. Oh. Aber die laufen eigentlich immer. Redstone, die gehen auch nicht kaputt da. Magmatik laufen mit Lava, ist klar, oder? Und das machen wir aus dem Magma Crucible, also wenn ich jetzt den. Stirling, okay. Läuft. Wieso geht's da nicht mehr? Ja, seht ihr, das meine ich. Es geht alles irgendwie nicht mehr. Ah, doch, jetzt. Ja, jetzt. Ah, mein Fehler, hä? Das war 100 Pro mein Fehler gewesen. So, die machen Energie. Pumpen die Energie da rein. Wenn die Energie genug hoch ist, ich glaube etwa bei 8000, verbrennt es einen von denen. Das gibt 20.000 Magma-Einheiten. Ich weiss es nicht mehr. Und ja, es ist so lange seither, ich weiss nicht mehr genau, wie ich es aufgebaut habe. Der ist komisch, der müsste doch da sein, um es da rauspumpen, da reinbringen. Ah nein, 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 ist cool. Ist cool. Öl wird da oben reingepumpt. Das ist jetzt gefüllt, die zwei Taschen da rein sind gefüllt. Wenn dann das Lava kommt, tut es die anschalten, die machen aus dem Öl Benzin und das pumpt es dann da raus da rein. So ist es. Da ist einfach eine ganz simple Mobfalle, nichts Spezielles. Also. Muss man einfach das Wasser einstellen. Da wird es irgendwie runtergespült. Ich weiss nicht mehr, wie ich es gemacht habe. Also wirklich ein Stockwerk und man könnte dann noch rasch zwei machen. Und dann. Ah, ich brauche Gummiboots. Ja, einfach so. Da habe ich da Wasserdispenser und das läuft dann einfach runter. Da auch noch. Und wenn ich das Wasser anschalte, spült es einfach rein. Ja. Fallschaden, normal. So. Ah, ich brauche unbedingt so Gummiding. Wo habe ich's? Ja, bevor wir in den Tempel gehen, muss ich die noch holen. Und da, eben, es sind nicht Dispenser. Ich habe es so komisch gemacht mit den Pistons. So. Ja, das wär's eigentlich. Ich zeige jetzt nicht, wie die funktioniert. Es ist nicht sehr gut. Man sollte mehrere Stockwerke haben, logischerweise. So, wie viel Benzin? Energie haben wir noch, ne? Das ist noch genug. Ich hole mir jetzt rasch die Gummischuhe und wir sehen uns gleich wieder da. Ich brauche unbedingt Gummischuhe. So, haben wieder alles. Da haben wir da auch noch meine Longfall Boots aus dem Portal Mod geholt. Ah, so schön. Hey. So, da ist mein Tempel. Noch mal geschwind. Die brauche ich nicht. Da habe ich mit dem Computermod angefangen. Also da habe ich ein Programm drin gespeichert, Licht an. Und da kann ich wirklich. Ich glaube so. Nein. Licht ist an. Und Licht ist aus. Die zwei Sachen sind da möglich. So. Ja, eben, ich habe mich da mal wollen so Dings, die ersten Fähigkeiten im Computermod aneignen und so. Aber ich habe jetzt keine Geduld für so etwas. So geht's jetzt da wieder hinter. Ich weiss nicht mehr, wo ich da alles gemacht habe. Da bin ich am Turtles austesten gewesen. Turtles sind so genial. Das sind alles die graben. So, da ist mein unteres Lager. Wo einfach alles mal reinkommt, was ich da durchtrage. Oh, was habe ich? Da ist sogar noch Pumpe. Ja. Und da ist mein Tempel, da bin ich dran. Da ist alles am Obsidian werden. Da ist alles mit so magischen Lichtern mache ich da. Das ist die Mitte. Was ich da mache, weiss ich halt eben auch noch nicht. Da sind Turtles dran gewesen. Da sind wir auf der Hauptplattform. Da hat es noch einen inneren Kreis. Da ist meine Magma-Maschine. Die zehrt jetzt nur noch auf. Da unten ist alles Lava weg. Das habe ich weggepumpt. Und da meine ganzen Maschinen betrieben damit. Also von der Rolling Machine bis zum Rotary Macerator, bis zum Induction Furnace. Und der hat das Lava umgewandelt in Energie. Hat es da verteilt in die Batterieboxen und die Batterieboxen haben es dann weiter verteilt. In mein MFE, das ist am Schluss dann auch noch aufgefüllt worden. Können wir rasch auffüllen. Ja. Da ist meine Platte. Hey. Well, here we are again. Ja, das ist okay, wenn man es eine Weile lang hört, aber das ist einfach absolut mein Lieblings. I'm making a note here. Huge success. It's hard to overstate. Ja, ist lässig. Aber das ist mein absoluter Liebling, glaube ich. Ich bin nicht mehr sicher. Ich habe es schon so lange nicht mehr gehört. Ja. Ihr seht, Marmor. Der wird vor allem da genutzt. Man sieht leider nicht die ganze Arbeit, aber es ist alles Marmor. Ich muss das irgendwie dann beleuchten. Und da außen habe ich den normalen. Da sieht man es ein bisschen. Ja. Und das ist auch cool, wenn man da unten ist, dann hat man so die Void, oder? Das Dunkle. Wenn ich jetzt da durchrenne, das sieht so cool aus. Okay, leider nicht mehr. Ah. Moment, geschwind. Nein, es ist auf Far. Ich weiss nicht, das haben sie verändert. In dem Fall. Zuerst hat man immer weiter hinten blau gesehen. Und das sind zuerst langsam violett rot geworden. Ja, der Effekt ist leider ein bisschen verloren gegangen, aber ist noch okay so. Eben irgendwie möchte ich die ganze Maschinerie da reinkriegen. Oder im Aussenkreis. Ich weiss das eben noch nicht, weil im Moment habe ich alles. Ich weiss gar nicht, wieso dass ich das gebaut habe und dann aussen habe ich wieder angefangen, die Maschinen aufzubauen. Das ist für mich einfach, ich weiss auch nicht, was ich überlegt habe. Ah ja, meine Turtles sind übrigens oben am Graben. Also wir sind wirklich bis unter das Meer am Graben da. Da vorne ist das Meer. Höher geht leider nicht mehr, sonst muss ich zu viel aufschütten. Ich bin jetzt schon übel am Aufschütten. So, gehen wir rasch da schauen. Das habe ich alles aufschütten. Und da habe ich eben den Kreis rundherum gemacht. Und das ist auch verdammt mühsam gewesen. Ich bin, glaub, noch nicht ganz fertig. Einfach schön, dass ich weiss, wo ich muss durch und überall da ist überall Wasser. Es ist, wartet, ich zeig's mal. Also das war wirklich die Hölle gewesen. Da habe ich alles im Wasser rein. So, der äußere Kreis. Und das wird dann auch noch, da muss ich alles aufschütten dann. Das wird mühsam. Sehr mühsam. Ich weiss noch nicht, wie ich's mache. Wahrscheinlich bauen wir einen Taucherhelm und gehen dann dort ein bisschen rumschwäderle, ja. I don't know. Auf der Minimap sieht's ja geil aus. Ah, meine Herdöpfelfarm, die habe ich am liebsten. Gummi. Das letzte, was ich gemacht habe, war da hinten gewesen. Ah, genau, Plant Balls sind wir da am machen. Wenn's dann würde funktionieren. Aber die funktionieren eben nicht. Weil... Ah, da vorne. Das ist meine ganze Maschinerie. Es hängt alles zusammen. Wenn ich den einzelnen Schalter umtue, dann sollte es mir Energie produzieren. Macht es aber nicht. Mal, jetzt macht es wieder. Ah nein, ja, ich weiß, das Problem ist wieder. Stopp, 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 stopp. Wo habe ich es da? Ah ja, meine Kaktusfarm, das wird automatisch da eingefüllt. Es kommt einfach rauf. Ist cool. Ah, ich suche Gold, die da suche ich. Da unten, glaube ich, noch. Habe ich noch? Der gefällt mir mega. Der ist wirklich zuckersüß. Alles, was neben durchgeht, tut der einräumen. Ja. Wirklich herzig. Aber ich habe keine Conduction Pipes mehr. Da habe ich auch keine Kisten mehr, oder? Ja. Sie explodieren mir eben dort. Jedes Mal. Ich weiss nicht, ob ich muss andere nehmen oder was ich muss machen. Ich weiss es wirklich nicht. Das ist es. Nein, ich brauche Conduction Pipes. Kann man Stone? Probieren wir mal die. Ich weiss nicht, sind doch die stabiler? Ich müsste halt alles nachlesen, aber für das bin ich zu faul. So, okay. Also, wenn das wirklich funktioniert, dann ist es so ein Kreislauf in sich abgeschlossen, wirklich. Jetzt schauen wir mal. Es sollte schon mögen ankommen. Ihr seht, das funktioniert jetzt alles und spült das Zeug da rein. Das grüne Glibberzeugs. Die da auch, wenn es dann Plant Balls hätten. Ah, schau, jetzt kommt da etwas. Was ist denn das? Was ist das? Was? Nein, haben sie es verändert wieder? Es gibt jetzt wieder verschiedene Fertilizer, so wie es aussieht. Ich weiss nicht, ob... Ja, die lassen wir jetzt mal drinnen, aber... Strange, einfach nur strange. Da habe ich auch die drin. Habe ich echt den aus Appetite gemacht und der andere ist aus der Plant Balls selber hergestellt. Das kann auch sein. I don't know. Wichtig ist aber, dass wir jetzt Strom... Ah, da habe ich einen Plant Ball gesehen. Von wo kommen sie? Ah genau, die gehen dort oben rein. Kommen dann da runter. Gehen da rüber. Gehen da rein. Perfekt. Und da gibt's grüne Glibber. Hey, das funktioniert gleich, Leute. Halt nicht perfekt, aber es macht etwas. Voll. Ich will gleich alles umbauen. Ich will alles abreißen. Ich will alles an einem neuen Platz. Alles neu aufbauen. Im Kreis inne, nicht so außerhalb. Es gehört in den Kreis inne. Und der Tank in die Mitte. Weil von da kommt alle meine Energie dann. Genau so wird es sein. Was nimmt jetzt ab? Hä? Ah nein, es nimmt zu. Aber da füllt es halt immer wieder ein. Also theoretisch könnte ich jetzt da noch... was könnte ich... Grün, das grüne Zeug abzweigen. Und Lava könnte ich auch noch abzweigen. Die grusigen Slimes. Lava und einfach irgendwie da führen. Und dann da so einen Generator. Zack. Haben wir Energie. Sterben den. Dreckigen Sachen. Ja, geht zum Grünen, ihr Grünen. So. Hey, aber das funktioniert doch. Genial. Genial. Und da auch eben, das holzt alles selber ab. Jetzt haben wir es zwar nicht gesehen, aber ja, es ist so. Ah, da sehen wir. Da wird jetzt der Sand abtransportiert. Und es sollte. Also, warte mal, der Sand geht wohin? Gegen rechts? Nein. Oh. Links. Also rot, ja. Genau. Der Sand geht da runter. Ah, ich wäre durchgekommen. Mist. Ich muss selber eben noch mal schauen, wie ich da alles aufgebaut habe. Und geht da rein? Ist das das? Nein. Der Sand noch weiter runter, echt. Oder nein, der geht da rein. Und dann geht der da rein. Und aus dem mache ich wieder Bog Earth. Okay. Aber ich brauche auch Humus. So. Ja. Da machen wir ein bisschen Humus und das wird dann wieder aufverteilt. Hey, hast du nichts zu tun? Schau da. Schau da. Da, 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 da. Sorry, Master, I'm just a simple wood golem and much too dumb for anything complicated. Voll easy, das lange mir schon, wenn du da einfüllst. Hey, ich habe ja noch 64. Warte, machen wir noch mal ein paar, weil wenn ich zu viel habe, füllt es das auch nicht mehr ein und auf und überhaupt. Peat. Aus dem. Was mache ich da? Ja genau, es wird einfach Asche für Fertilizer. Aber der hat doch noch irgendwas gebraucht. Appetite. Also sollte ich meinen Macerator auch noch anhängen, irgendwie. Also so gibt's nichts. Nein. Es hat sich auch wieder verändert, das Rezept. Seht ihr, das ist so mühsam. Check ist nie. Peat. Ah, ja, Leute, ich werde jetzt anfangen, alles abreißen. Den Tank lasse ich eventuell noch stehen, falls ich mal Energie brauche. Aber den Rest werden wir umbauen. Keine Ahnung, wo ich anfange, wie ich anfange, was ich das nächste Mal aufnehme. Ob es spannend wird oder langweilig. Das kann ich nicht sagen, weil keine Ahnung. Es hat sich vieles verändert. Eben. Ich komme mir vor wie ein bisschen ein Noob, der da rumläuft und keine Ahnung mehr hat. Ist auch irgendwie wahr. Wieso produziert es jetzt da nichts? Zu wenig Strom. Wahrscheinlich, weil ich es abgestellt habe, ja. Also es hat immer noch Reststrom, ihr seht's. Aber vielleicht läuft's da noch. Nein, da ist es ab. Da ist es schon aus. Ja. Ja, das ist mein Zuhause, Leute. Mein ewiges Zuhause. Wieder ein Drecksschleim. Mir gefällt's, aber es ist noch lang nicht fertig. Ich habe noch viele, viele Arbeiten. Viele, viele Blöcke zum Abbauen. Aber gleich schon ein gutes Stück gemacht. So, das war's mit meiner Welt gsi. Wir machen noch geschwind Still Alive rein. This was a triumph. Genau. I'm making a note here. Huge success. It's hard to Ich wünsche euch bis zum nächsten Mal. Ich weiss, es war wieder nichts gewesen, aber es ist jetzt auch für mich ein bisschen überraschend gewesen, dass ich doch so nah war an unserer Nether-Verbindung und schon daheim bin. Es ist fast ein bisschen schnell gegangen, aber es ist mir auch lieber so, weil ich weiss nicht, wo anfangen. Ich muss schon einen Macerator und alles haben. Das wäre viel praktischer für mich. Und den habe ich ja jetzt. Also Leute, ich muss mich da wieder zurechtfinden, alles ein bisschen schön machen. Wir sehen uns das nächste Mal wieder. Peace! Under the